Modernste U-Boote für Neuschwabenland. Sind diese U-Boote, die bereits im Krieg mit revolutionären Antriebsarten und Eigenschaften entwickelt wurden, für die Sichtungen in schwedischen Hoheitsgewässern verantwortlich? Es wird in schwedischen Medien heute enthüllt, dass ein deutsches U-Boot in April 2015 das schwedische Wasser außerhalb Stockholm gekränkt hat. Haben diese sogenannten Geister-U-Boote, wie dieses Phänomen seit den 1960er Jahren genannt wird, ihren Ursprung in Neuschwabenland und hatten sie den Auftrag, die europäischen Küstengewässer aufzuklären? Hat eine exilierte Regierung des Dritten Reiches den U-Booten diesen gefährlichen Auftrag erteilt? Warum tappt die westliche Welt bis heute über den Ursprung dieser Phänomene im Dunkeln? Und warum verlief jede Jagd mit modernster Technik nach diesen U-Booten erfolglos? Und doch wird die Bundesrepublik Deutschland für die Phänomene verantwortlich gemacht. Ihr Ministerium hatte sich da schon zu geäußert gegenüber schwedischen Medien und hat gesagt, dass sich im Januar 2015 kein U-Boot der deutschen Marine in den schwedischen Hoheitsgewässern befand. Auch die Nachfrage eines Journalisten, ob es ein deutsches U-Boot gibt und ob es dann immer zur deutschen Marine gehöre, sorgte für Verwunderung. Und jetzt noch mal ein paar Detailfragen dazu. Wenn es ein deutsches U-Boot gibt, dann gehört es immer zur deutschen Marine, richtig? Ich weiß nicht, welche Stelle sich da geäußert hat. Alleine diese Frage ist bezeichnend. Wird hier bereits auf ein deutsches U-Boot aus Neuschwabenland spekuliert? Warum hat der Fragesteller diese Frage so formuliert und gestellt? Sollte es wirklich eine Basis im ewigen Eis geben, die von diesem sicheren Stützpunkt aus bis heute operiert? Warum gibt es so viele Aussagen, die belegen sollen, dass diese Basis nur auf den richtigen Zeitpunkt wartet, bis sie zurückschlägt? Es muss die Geschichte entscheiden. Ich glaube, da ist vielleicht noch nicht ganz die Zeit dazu gekommen. Ein Mythos um eine deutsche Basis, wo bis heute Höchsttechnologie erforscht, entwickelt und produziert wird, wird durch immer neue Ereignisse befeuert. Ein Hirngespinst oder doch bittere Realität? U-Boote für Neuschwabenland. Um die Regierung Deutschlands bei einer Niederlage an einen sicheren Ort zu verlagern, benötigte man U-Boote. Diese standen zu Kriegsende bereit. Es war der Typ 21. Man benötigte aber noch eine neue und wesentlich fortschrittlichere U-Boot-Klasse, um das neue Reichsterritorium von der Seeseite aus zu schützen. Die deutschen Ingenieure hatten den Auftrag, ein U-Boot mit einem fortschrittlichen Antrieb zu entwickeln, der bisher alles, was man als U-Boot bezeichnete, in den Schatten stellte. Es sollte tiefer tauchen können, eine wesentlich bessere Form haben, um hohe Geschwindigkeiten unter wie über Wasser zu erreichen und einen Antrieb, der autark zuverlässig arbeiten konnte. Seine fortschrittliche Form erinnert mehr an einen Fisch als an ein herkömmliches U-Boot. Hier haben die Ingenieure effizient der Natur nachempfunden. Diese modernste U-Boot-Klasse trug die Bezeichnung Typ 17, ein kleines U-Boot mit einem Motor, der uns aus der Moderne bekannt ist. Die Rede ist von dem Wasserstoffmotor. Dieser Antrieb wurde 57 Jahre nach dem Krieg in eines der modernsten U-Boote dieser Erde verbaut. Der Weiterantrieb fand den Weg in den U-Boot-Typ 212 Alpha aus deutscher Produktion und im Dienst der Bundesmarine. Es ist das modernste konventionelle U-Boot der Welt, 56 Meter lang und unter Wasser fast doppelt so schnell wie über Wasser. Am Montag wurde U-36 in Eckernförde mit dem Befehl Heiß Flagge und Wimpel offiziell in den Dienst genommen. Damit komplettiert das hochmoderne U-Boot als sechste und letzte Einheit die U-Boot-Flotte der Marine. Durch konstruktive Maßnahmen wurde die Ausdauer des Bootes deutlich erhöht und auch die Klimatisierung angepasst, sodass einem weltweiten Einsatz unserer Boote nichts mehr im Wege steht. Durch ein hochmodernes Antriebskonzept kann U-36 für mehrere Wochen abtauchen. Die strategische Möglichkeit von uns ist natürlich hier, die einem U-Boot in der Natur liegt, unentdeckt zu verbleiben und also über einen langen Zeitraum in einem Gebiet Daten zu sammeln, ohne dass wir dieses Gebiet, diese Peripherie in dem Gebiet verändern, weil wir dort einfach nicht gesehen werden und dort unentdeckt operieren können. Die Flotte in Eckernförde gehört zu den modernsten nicht-nuklearen U-Booten der Welt.
Allein U-36 hat um die 500 Millionen Euro gekostet. Und es soll nicht das letzte bleiben. Bis 2030 will das Verteidigungsministerium 2 weitere U-Boote in den Dienst stellen. Dieser Antrieb, der seiner Zeit um Jahrzehnte voraus war, wird heute als echte Alternative bezeichnet und stets weiterentwickelt. Seinen Ursprung nahm diese fortschrittliche Technologie in den 1930er Jahren in Deutschland. Schnell wurde von den technischen Stellen des Dritten Reiches erkannt, welches Potenzial dieser Antrieb besitzt. In ein U-Boot integriert hätte man eine Waffe mit nie dagewesenen Möglichkeiten und Operationsdauern. Laut südamerikanischen Informanten wurde diese Waffe zum Schutz der deutschen Basis im ewigen Eis konstruiert. Jahre später sollen Weiterentwicklungen dieser U-Boote für Sichtungen von den sogenannten Geister-U-Booten verantwortlich gewesen sein. Bereits in den 1960er Jahren kam es zu den ersten Kontakten. Ab Mitte der 80er Jahre häuften sich diese Phänomene und man machte Jagd auf diese U-Boote. Obwohl es auch zum Einsatz von Wasserbomben kam, wurde nie ein solches Boot aufgebracht. Sie blieben trotz verstärkter Suche sogar aus der Luft mit U-Boot-Jagdhubschraubern Phantome. Verantwortlich wurde die Sowjetunion gemacht. Diese dementierte aber diese Vorwürfe. Und somit blieb die Herkunft dieser Phänomene ungeklärt. Schnell machten sich die ersten Gerüchte breit, dass es sich um reichsdeutsche U-Boote neuester Generation handeln würde. Sie wurden aus Neuschwabenland entsandt und hatten den Auftrag, die europäischen Wasserstraßen und Küsten aufzuklären. Letzte bekannte Vorfall ereignete sich im Jahre 2015. Die schwedische Regierung stellte die Behauptung auf, dass es sich um ein deutsches U-Boot handeln würde. Die Bundesregierung dementiert jedoch und beteuerte, dass sie keine territorialen Verletzungen mit ihren U-Booten unternommen hat. Es wird in schwedischen Medien heute enthüllt, dass ein deutsches U-Boot in April 2015 das schwedische Wasser außerhalb Stockholm gekränkt hat. Die Position war Windboden in den südlichen Schären von Stockholm. Gab es ein deutsches U-Boot in Ostsee, das auch im schwedischen Wasser war damals 2015? Und was hatte ein deutsches U-Boot in den Stockholm-Schären zu suchen? Das weiß ich nicht. Ich weiß nicht, haben die da Aale gesucht oder Aale gefangen? Was macht man da? Ich weiß nicht. Also die Meldung ist mir nicht bekannt. Ich kann sie ja weder verifizieren, muss ich einfach nachfragen. Ich weiß nicht, die schwedischen Medien haben auf jeden Fall nicht im Verteidigungsministerium nachgefragt, um das dort zu verifizieren. Insofern weiß ich nicht, woher die Information stammt. Von der schwedischen Verteidigungsministerium. Ja, ich kann dazu nichts sagen, ist mir nicht bekannt, liefere ich aber gerne nach. Ich frage das nach und dann liefere ich sie der gesamten BPK. Letzte Frage, hat Deutschland Kontakt mit Schweden darüber gehabt? Ist mir nicht bekannt. Das Thema ist mir gar nicht bekannt. Ich habe davon noch nie gehört. Werde aber gerne nachfragen, ob das auf irgendeiner Ebene besprochen worden ist. Danke. Ja, Herr Vlassow, Ihr Ministerium hatte sich da schon zu geäußert gegenüber schwedischen Medien und hat gesagt, dass sich im Januar 2015 kein U-Boot der deutschen Marine in den schwedischen Hoheitsgewässern befand. Darum jetzt noch mal ein paar Detailfragen dazu. Wenn es ein deutsches U-Boot gibt, dann gehört es immer zur deutschen Marine, richtig? Ich weiß nicht, welche Stelle sich da geäußert hat. Das ist Ihr Ministerium? Wenn es mein Ministerium ist, es kann sein, dass es in irgendeinem Jahr war. Mir ist der Fall nicht bekannt. Ich kenne die Äußerung nicht, ich kenne die Antwort nicht. Ich kann Ihnen deswegen hier keine Details dazu nennen. Tut mir leid. Aber dann können wir ja Fragen stellen, deren Antworten Sie nachreichen können. Okay. Ja, hatte ich ja gerade eben angeboten für die gesamte darum die Frage, wenn Sie von deutschen U-Boot sprechen, dann gehört das immer zur deutschen Marine. Und meine Frage wäre noch, ob sich ein deutsches U-Boot in schwedischen Hoheitsgewässern in anderen Monaten im Jahr 2015, 2014 befand. Darauf möchte ich auch eine Antwort. Genau. Also ich weiß nicht, ob es deutsche U-Boote außerhalb der Marine gibt. Ich nehme an, wenn wir dazu Stellung nehmen, sind das U-Boote, die zur deutschen Marine gehören. Man kann immer lachen, ja, aber das ist eine ernsthafte Frage und die Empörung in politischen Kreisen in Stockholm ist groß. Tut mir leid. Wir lachen überhaupt nicht über Ihre Frage, ganz im Gegenteil. Ich finde die Vorstellung trotzdem amüsant. Also wenn Sie mir das erlauben, tut mir leid, ich nehme das. Ja? Nehmen Sie es nicht persönlich. Das ist völlig in Ordnung. Schweden, ja. Ja, gut, meine Kollegen im Ministerium haben mir geholfen. Es gab im Juni eine Anfrage eines schwedischen Filmemachers, der fragte danach, ob sich im Januar 2015 ein U-Boot der deutschen Marine in schwedischen Hoheitsgewässern befunden habe. Das war nicht der Fall.
Sind diese kleinen Unterwasserfahrzeuge, die die schwedische Regierung über Jahrzehnte in Atem hielt und die daraus resultierende Millionen an Steuergeld verschlingende Jagd, tatsächlich reichsdeutsche U-Boote aus Neuschwabenland? Laut südamerikanischen Informanten soll das tatsächlich der Fall gewesen sein. Laut meinen Informationen soll die Exilregierung den Auftrag zur Aufklärung der europäischen Küsten mittels U-Booten erteilt haben, als die sowjetische Marine mit Unterwasseraufklärungsfahrten begann. Hier nutzte man die Sowjets als Schutzschild und Ablenkung, wenn die eigenen Boote aufgespürt worden wären. Eine Taktik, die aufging, wie die Medienberichte zeigen. Tatsächlich lief ein sowjetisches U-Boot in schwedischen Gewässern auf Grund. Im Jahre 1981 lief das sowjetische U-Boot S-363, dessen Form und Technik stark an den deutschen U-Boot-Typ 21 erinnert, auf Grund. Die Schweden warfen den Sowjets die wissentliche Verletzung der schwedischen Hoheitsgewässer vor. Die Sowjets dementierten und sagten die Schuld dem Kommandanten zu, der durch einen Navigationsfehler das Boot in schwedische Gewässer auf Grund setzte. Tatsächlich soll das sowjetische U-Boot S-363 ein reichsdeutsches U-Boot gejagt haben. Besser gesagt, die Deutschen sollen das sowjetische U-Boot in eine Falle gelockt haben. Man gab sich unter Wasser zu erkennen, setzte auf eine Verfolgung und leitete dabei das sowjetische U-Boot in seichte Gewässer auf schwedischem Territorium. Die ganze Aktion zielte zum einen auf die Ablenkung eigener Kräfte, die in diesen Gewässern operierten, zum anderen wollte man bei feindlicher Aufklärung die Suche nach der Herkunft des Fahrzeuges in Richtung Russland steuern, um von Neuschwabenland abzulenken, um nicht weiteres aggressives Verhalten seitens der Siegermächte gegen seine eigene Basis zu erhalten. So die Informanten. Weitere Operationen deutscher U-Boote folgten. Nur wenige Boote wurden tatsächlich aufgeklärt und der Schuldige war fast immer Russland. Der Plan der reichsdeutschen Exilregierung ging auf. Bis heute tappt man im Dunkeln, wer wirklich hinter den Sichtungen von U-Booten steckt. Jede Jagd nach diesen Phantomen musste nach wenigen Tagen abgebrochen werden, obwohl man mit modernster Technik und einem Großaufgebot der Marine nach den U-Booten suchte. Die U-Boote mussten somit modernster Bauart gewesen sein, da sie sich erstklassig dem Feind entzogen. Laut den Informanten hatte man den Auftrag erteilt, die Möglichkeiten und den Stand der Technik des Gegners in Erfahrung zu bringen. Man kam zu dem Schluss, dass der Gegner, in diesem Fall die schwedische Marine, die über die modernsten U-Boot-Jagdmethoden verfügte, trotzdem den eigenen technischen Möglichkeiten weit unterlegen sei. Warum die schwedische Regierung genau die Bundesregierung für die letzte U-Boot-Sichtung verantwortlich macht, ist unklar. Angeblich soll ein Augenzeuge ein Foto angefertigt haben, auf dem der Kommandoturm eines U-Bootes der Klasse 212A zu erkennen sein soll. Ob ein verschwommenes Foto eines Passanten wirklich genug Indizien für ein deutsches U-Boot liefert und ob das der schwedischen Regierung wirklich ausreicht, um die Bundesrepublik Deutschland für diesen Zwischenfall verantwortlich zu machen? Wohl eher kaum. Einige Quellen wollen die inoffizielle Version der schwedischen Regierung in Erfahrung gebracht haben. Darin heißt es, man wüsste eindeutig, dass es sich um ein reichsdeutsches U-Boot handeln würde, welches von der exilierten Reichsführung beauftragt wurde, die schwedischen Hoheitsgewässer zu infiltrieren und die Abwehrmaßnahmen aufzuklären. Da die Bundesrepublik Nachfolger des Dritten Reiches ist, wird diese mit dem Zwischenfall in Zusammenhang gebracht, da es sich somit um deutsche und deutsche U-Boote handeln würde. Inwieweit diese Aussage der Wahrheit entspricht, lässt sich zum jetzigen Zeitpunkt nicht sagen. Es geht spannend weiter. Modernste U-Boote mit nie dagewesenen Fähigkeiten, die den Krieg unter Wasser revolutionierten. Wurden diese Boote bereits mit dem Ziel, eine deutsche Basis zu schützen, entwickelt? Die Hinweise auf diese Aufgabe mehren sich zunehmend.